Die Biedewind motorte hinaus in das Dunkel einer lauschigen Mittsommernacht. Meine Abreise war nicht ganz freiwillig. Sie geschah aufgrund der Rahmenplanung für das Sanierungsgebiet Hafenwestseite der Stadt Neustadt. Den Grund für meine fluchtartige Abreise siehst, beziehungsweise noch besser hörst du jetzt. Im Rahmen der Sanierung wurde das alte Getreidesilo abgerissen. Ich hatte am Boot zu arbeiten und Öl und Ölfilter gewechselt und freute mich nach getaner Tat auf einen ruhigen Hafenabend. Aber mittlerweile war es 8 Uhr und es sah nicht so aus, als wenn die Arbeiten irgendwann eingestellt werden würden. Das Geklopfe und Gehämmer nahm einfach kein Ende. Was nützt einem die schönste historische Hafenkulisse und wunderbare alte Traditionssegler? Der Krach ging immer weiter und mir langte es. Ich beschloss, auszulaufen und eine Nachtfahrt zu machen. Der Wetterbericht versprach einen ruhigen Abend ohne Wind und daher eine Nachtfahrt unter Motor. Ich machte das Boot klar und die Leinen los und gegen 8:30 ging es hinaus aus Neustadt Richtung Pelzerhaken und von dort wollte ich weiter nach Fehmarn. Schnell ließ ich Neustadt und Pelzerhaken in mein Bugwasser und die Sonne näherte sich dem Horizont. Es wehte kaum ein Wind und die See war ruhig. Die Sicht war klar, ich stellte den Autopiloten auf Nordkurs ein und beobachtete das herrliche Abendrot. Beim Passieren von Grömitz kamen mir die letzten Schiffe entgegen. Ab jetzt gehörte mir die Ostsee ganz allein. Um 22 Uhr versank die Sonne und ich genoss die herrliche Stille und die zunehmende Dunkelheit. Es war einer dieser herrlichen Mittsommernachtsabende, wie man sie wohl nur im Norden erleben kann. Die Sonne war zwar schon lange untergegangen und es ging auf 23 Uhr zu, aber an meiner Backbordseite konnte ich immer noch erahnen, wo die Sonne gerade unter dem Horizont steht. Es wollte und wollte nicht dunkel werden. Die Positionslichter waren an, der Kompass beleuchtet und wies mir den Weg nach Norden. Links voraus war es hell und auf der Steuerbordseite stellte sich die Dunkelheit zunehmend ein. Um 11 passierte ich Schwarzer Grund und das Leuchtfeuer von Damshövet. Ab jetzt konnte ich direkten Nordkurs auf Burg Starken absetzen. Das Abendrot nahm kein Ende. Die Stimmung war einfach zauberhaft. Solch eine Nachtfahrt hat ihre eigene Magie.
Langsam wurde es kühler und ich zog mir einen Pullover über. Das rötliche Leuchten am nordwestlichen Horizont wollte und wollte nicht verschwinden. Ich genoss diese Abendstimmung. So eine Nachtfahrt hat ihren ganz eigenen Zauber. Auf der Steuerbordseite der Biedewind war es mittlerweile dunkle Nacht geworden. Doch dann ging im Südosten rot leuchtend der Mond auf. Und ein neues Licht erschien am Firmament. Mittlerweile war es nach Mitternacht, aber immer noch konnte ich die Position der Sonne unterm Horizont ausmachen. Die Sterne erschienen am Himmel. Backbord voraus sah ich die Lichter von Großen Brode und auf der Steuerbordseite blinkte das Leuchtfeuer Stabahuk. Die Ansteuerung Fehmarn konnte beginnen. Hinter mir erhellte der Mond das Geschehen, aber voraus wurde es doch nun zunehmend dunkel und ab Ansteuerungstonne Fehmarn Ost wurde es schwierig für mich, den Tonnenstrich einzuhalten, sodass ich Sorge hatte, beim Passieren der Fehmarnsundbrücke das enge Fahrwasser mit seinen Fahrwassertonnen zu treffen. Um 12:45 passierte ich die Fehmarnsundbrücke. Hell erstrahlte die Arbeitsplattform für Taucherarbeiten zur neuen Fehmarnsundquerung. Ich hielt Kurs auf das Leuchtfeuer Flücke und dann weiter auf die Hafeneinfahrt von Ort. Ich hatte nicht vor, bei Dunkelheit in den Hafen einzulaufen und mir einen Liegeplatz zu suchen und beschloss daher, links vor Flücker Sand zu ankern und zu übernachten, um dann am nächsten Morgen in Ruhe mir einen Platz zu suchen. Im Osten setzte bereits die Morgendämmerung ein, als ich gegen 2:30 in meine Koje kroch. Am nächsten Morgen fand ich einen feinen Liegeplatz vorm Kap Ort bei Regina. Sollte dir meine Reisebeschreibung gefallen haben, schenke dir mein Like und abonniere meinen Kanal, damit du keines der Abenteuer der Biedewind verpasst.